Ein gesundes Herz. Die Verdorbenheit und Härte des spirituellen Herzens ist eine äußerst wichtige Angelegenheit, die in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 52 behandelt wird. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, warnte, dass, wenn das spirituelle Herz verdorben wird, der ganze Körper verdorben wird. Diese Verdorbenheit spiegelt sich dann in der Sprache und den Taten wider. Ebenso hat der heilige Koran die Bedeutung eines weichen und gesunden Herzens hervorgehoben, indem er rät, dass man am Tag des jüngsten Gerichts keinen Nutzen aus seinem Besitz oder seinen Verwandten ziehen wird, wenn man kein gesundes spirituelles Herz besitzt. Kapitel 26 Ash-Shu'ara, Verse 88-89. Der Tag, an dem weder Reichtum noch Kinder niemandem nützen, sondern nur dem, der mit reinem Herzen zu Allah kommt. Derjenige mit einem harten spirituellen Herzen kann als eine Person beschrieben werden, die die Wahrheit ablehnt, wenn sie ihm präsentiert wird, weil sie glaubt, dass sie im Wissen überlegen sind. Es mangelt ihm an Unterwerfung und an der Furcht vor Allah, dem Erhabenen, was dazu führt, dass er gute Taten aufgibt, Sünden begeht, übermäßige Liebe empfindet und nach der materiellen Welt strebt, während er sich nicht um die Vorbereitung auf das ewige Jenseits kümmert. Die Hartherzigen werden leicht vom Teufel dazu verleitet, Sünden zu begehen und gute Taten abzulehnen. Kapitel 22 Al-Hay, Vers 53. Das ist so, damit er das, was der Satan einwirft, DH behauptet, zu einer Prüfung für diejenigen machen kann, in deren Herzen Krankheit ist und die ein hartes Herz haben. Wer ein hartes spirituelles Herz hat, weist zwei besonders tadelnswerte Eigenschaften auf. Er interpretiert die heiligen Schriften absichtlich falsch, um seine eigenen Wünsche zu erfüllen, wie B. Ruhm zu erlangen. Er kritisiert diejenigen, die sich bemühen, dem heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu folgen, weil er möchte, dass die Menschen seiner Denkweise und Liebe zur materiellen Welt folgen. Zweitens sucht er sich Verse und Hadithe heraus, die seinen Wünschen entsprechen. Er bezeichnet diejenigen, die sich bemühen, alle Verse und Hadithe zu übernehmen und danach zu handeln, als Extremisten und lässt so seine eigene Haltung anderen gefallen. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 13. Wegen ihres Bruchs des Bundes verfluchten wir sie und verhärteten ihre Herzen. Sie verdrehen die Worte und vergessen einen Teil dessen, woran sie erinnert wurden. Und du wirst noch immer Betrug unter ihnen sehen, bis auf einige wenige von ihnen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat gewarnt, dass diejenigen, die übermäßig reden, ohne Allah, den Erhabenen, zu erwähnen, dazu neigen, ein spirituell hartes Herz zu entwickeln. Derjenige, der ein spirituell hartes Herz besitzt, ist am weitesten von Allah, dem Erhabenen, entfernt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2411 zu finden ist. Wie bereits erwähnt, werden diejenigen, die den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, aufgeben, was bedeutet, seine Gebote zu befolgen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal mit Geduld entgegenzutreten, mit einem harten Herzen verflucht. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 13. Wegen ihres Bruchs des Bundes verfluchten wir sie und verhärteten ihre Herzen. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2305 warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass derjenige, der übermäßig lacht, hartherzig wird. Es ist wichtig zu verstehen, dass dies nicht bedeutet, dass man nicht lächeln kann, da der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dies als eine wohltätige Tat eingestuft hat. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1970 bestätigt. Übermäßiges Lachen führt dazu, dass man eine Mentalität annimmt, bei der man nur noch lustige Themen bespricht. Dies führt dazu, dass man ernste Themen wie Tod und den Tag des jüngsten Gerichts vermeidet. Wenn man diese wichtigen Themen vermeidet, wie kann man sich dann auf sie vorbereiten? Mangelnde Vorbereitung führt dazu, dass das spirituelle Herz verhärtet wird. Manche sagen, dass übermäßiges Essen zu einer Verhärtung des spirituellen Herzens führen kann. Das liegt daran, dass übermäßiges Essen faul macht. Faulheit führt zu einer Verringerung guter Taten, was wiederum zu einer Verhärtung des spirituellen Herzens führen kann.
Wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3334 warnte, wird ein schwarzer Fleck in das spirituelle Herz eines Menschen geätzt, wenn er sündigt. Wenn die Zahl der Sünden zunimmt, wird diese Schwärze größer, was zu einem harten spirituellen Herzen führt. Kapitel 83 Al-Mutaffifin, Vers 14. Nein, vielmehr hat der Makel ihrer Verdienste ihre Herzen bedeckt. Aus diesem Grund heißt es, dass anhaltendes Sündigen zum Absterben des spirituellen Herzens führen kann. Es ist wichtig, dass Muslime danach streben, ihr Herz zu erweichen, da dies zu seiner Reinigung führt. Wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 4094, riet, werden alle Glieder des Körpers gereinigt, wenn das spirituelle Herz gereinigt ist. Diese Reinigung wird einen ermutigen, rechtschaffene Taten zu vollbringen und Sünden um Allahs des erhabenen Willen aufzugeben. Es gibt viele Möglichkeiten, das spirituelle Herz zu erweichen, beispielsweise indem man Zeit damit verbringt, Allah, dem Erhabenen, mit der Zunge und dem Herzen zu gedenken. Es ist wichtig, das Herz einzubeziehen, indem man sich auf das Rezitierte konzentriert, damit es erweicht werden kann. Aber selbst wenn es einem nicht gelingt, das Herz ständig einzubeziehen, sollte man niemals aufgeben. Denn sich nur mit der Zunge an Allah, den Erhabenen, zu erinnern, ist viel besser, als sich überhaupt nicht an ihn zu erinnern. Die beste Form, sich an Allah, den Erhabenen, zu erinnern, ist das Rezitieren des heiligen Koran. Um das Herz in die Rezitation einzubeziehen, sollte man sich bemühen, das Rezitierte zu verstehen, indem man entweder Arabisch lernt oder den heiligen Koran in einer Sprache studiert, die man versteht. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 23. Allah hat das beste Wort herabgesandt, ein schlüssiges Buch, in dem es Wiederholungen gibt. Denen, die ihren Herrn fürchten, schaudert davon die Haut. Dann entspannen sich ihre Haut und ihre Herzen beim Gedenken an Allah. Die nächste Handlung, die zu einem weichen spirituellen Herzen führen kann, ist, freundlich zu den Armen zu sein, wie etwa armen Waisen und Witwen. Den Armen zu helfen, erinnert einen an die unzähligen Segnungen, die Allah, der Erhabene, ihnen gewährt hat. Die Tatsache, dass Allah, der Erhabene, einen Menschen unabhängig und zum Helfer anderer gemacht hat, kann das Herz erweichen, solange der Muslim eine gute Absicht hat. Wenn man oft über den Tod nachdenkt, kann das dazu führen, dass das spirituelle Herz weich wird. Aus diesem Grund riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4258, dass Muslime sich oft an den Zerstörer der Freuden erinnern sollten, also an den Tod. Dies wird dazu führen, dass man die Dinge ernst nimmt, da man weiß, dass man sich auf den Tod und das Jenseits vorbereiten muss. Diese Vorbereitung wird zu einem weichen, spirituellen Herzen führen. Muslime können ihr spirituelles Herz auch erweichen, indem sie regelmäßig Gräber besuchen. Tatsächlich riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 1569, Muslimen Gräber zu besuchen, da dies sie an das Jenseits erinnern würde. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass diese Tat das spirituelle Herz nur dann erweicht, wenn man über den Tod, das Grab und das Jenseits nachdenkt. Der bloße Besuch von Gräbern wird die Stimmung eines Menschen ernster machen, aber es wird sein spirituelles Herz nicht erweichen, solange diese Selbstreflexion nicht erfolgt. Muslime können auch über die vergangenen Nationen nachdenken, die von Allah, dem Erhabenen, aufgrund ihres anhaltenden Ungehorsams zerstört wurden. Wie im heiligen Koran und in den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, ausführlich erläutert wird, waren die vergangenen Nationen mächtiger, lebten länger und erlangten mehr weltliche Segnungen als die Menschen der modernen Welt, doch da sie Allah, dem Erhabenen, ungehorsam waren, nützte ihnen nichts davon. Ihre riesigen und beispiellosen Reiche verschwanden und hinterließen nur ein paar Zeichen, um diejenigen zu warnen, die nach ihnen kamen. Wenn ein Muslim wirklich über diese Dinge nachdenkt, wird sein spirituelles Herz weicher, was ihn ermutigen wird, sich auf das Jenseits vorzubereiten, bevor seine Zeit abläuft. Muslime müssen sich bemühen, ihre Herzen durch die gegebenen Ratschläge zu erweichen. Nur dann werden sie in der Lage sein, sich auf das Jenseits zu konzentrieren und sich angemessen darauf vorzubereiten.
Die Person, deren spirituelles Herz von Härte geheilt ist, wird zu einer Person, deren Herz weich, rein und stark ist. Das bedeutet, dass ihre Reinheit den Unterschied zwischen Wahrheit und Lüge erkennt. Ihre Weichheit ermutigt die Person, nach der Wahrheit zu handeln. Ihre Stärke ermöglicht es einem, die Lüge durch Kampf und Anstrengung abzulehnen. Wenn all dies durch die Gnade Allahs, des Erhabenen, in einer Person vereint ist, wird sie in dieser und der nächsten Welt Erfolg haben. Kapitel 26 Ash-Shuara, Verse 88-89. Der Tag, an dem weder Reichtum noch Kinder niemandem nützen, sondern nur dem, der mit reinem Herzen zu Allah kommt. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-Blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com